Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Lufia auf Pelzig. Schön in der Nordhöhle, Danubia und mit Lexus habe ich jetzt glaube ich aus Versehen die Blutmaus angegriffen. Na egal. Wir andere stürzen uns todesmütig auf der Vampir, der nicht so lange aushält. Und Lexus gibt dem Mäusel recht, so rum. Also schön weiter, da haben wir schon geöffnet und da ist der Meuchelhansel wieder da. Ja, Gott sei Dank greife ich zuerst da, weil die Knabe können sehr gefährlich werden. Ja, kein Wunder, dass Lexus die Blutmaus angegriffen hat. Der greift ja immer automatisch alle an mit seiner tollen neuen Waffe, die er da hat. Und nicht besonders viele mit abzieht. Egal. So, wir gehen alle auf den, der ist nämlich schon mal vorher ein bisschen geschwächt. Okay, zum Glück kein Vollstrecker. Gut. Das wäre jetzt schon mal ein richtig beschissener Einstieg gewesen, wenn die Meuchler gleich mal unsere ganze Kompanie mal wieder mit einem Vollstrecker niedergemacht hätte oder zumindest einer davor. So läuft die Geschichte doch. Aha. So. Okay. So entsteht hier was. Sieht bloß aus, als müsste das hier, ne? So. Okay, das muss so. Ich gerade mal überlege. Du und tralala. So. Na also. War wahrscheinlich die eleganteste Lösung, aber es hat funktioniert. So. Hysterio. Klingt wie ein furchtbarer Befehl aus der amerikanischen Zivilwarnung. Hysterio. Alarm Hysterio für alle. Grund zur Hysterie haben wir hier auch, weil die Viecher ziemlich gut abziehen, wie ich das sehe. Oh Gott. Scheißdreck. Ja, Lexus zieht hier wenigstens ein kleines bisschen mehr ab. Selan, wir brauchen dich für die zwei Jungs. Hoffentlich klappt es noch bevor das dappische Vieh uns nämlich wieder angreift. Sehr gut. Puh, aber gerade noch so. Das kriegt Mark 7 leider die volle Bright-Seite ab. Oh ja, gut. Lexus ist auch noch mal kurz am Level, aber der ist jetzt eigentlich auch nicht so wichtig, weil wir den Kerl nicht besonders lange in der Gruppe haben, um es einfach mal auszusprechen. So, wer hätte nämlich gedacht, oh Wunder, der ist ähnlich wie Tier, nur für eine gewisse Zeit hier. Gut, du alter Ratz, attackieren wir dich halt mal. Ja, stimmt, das war ja so viel, was auf körperliche Angriffe nicht so besonders gut, nicht so besonders geschwächt wird. Wortfindungsstörung, was von körperlicher Angriffe nicht besonders geschwächt wird, so rum. Es sei denn, Gordo kloppt mit seiner Feuerklaue drauf, dann kann sich das Blatt nur sehr schnell wenden. Okay. Und Teufelsfratze, nicht sehr gut sowas. Der ist so hässlich, dass Lexus schier gestorben wäre beim Anblick. Dann auf ein neues. Ja, genau. Da wird er mal gefeuerfistet und dann war's das. Und Lexus friert sich so drüber, dass er das überlebt hat, diese Fratze des Todes, dass er glatte Level aufsteigt. Ach Gott, er hat aber jede Menge Kläfie um sich. 711 gleich mal für die armen Blutmaus. Ich glaube, der hält anderen besonders lang aus hier, der Knaber. Jo, das war der Double Kill. Sehr schön. Immer weiter runter. Die sind die gefährlichste, weil die flitzen wie Sau. Haben wir mal einen Flammefluss drauf. Der kriegt mal einen Höllewind ab. Das heißt, der kriegt so oft in die Fratze gefurzt, dass er nämlich anders kann, als tot umzufallen beim Höllewind. Okay, schauen wir mal, was uns das alles bringt hier von der Attacke. Gut, Gordos Standardattacke.
Ja. Ja. Der haucht sich einer. Okay. Tja, da hat Guy gar nicht mehr die Zeit gehabt, um einer von der Pfanne zu lassen. Machen wir einmal Flammefluss drauf. Einfach nur, weil es lustig ist. So, der Vampir, der wird erstmal angefurzt. Und dann machen wir mal weiter hier im Daily Business. Ach Gott, Gordo, du Ochs. Wie viel zieht's ab? Ja, lässt sich sehr. Und Furz des Todes. Oh, Alter, der muss ja richtig übel stunk, aber Guy kann sowas als Krieger. So. N60. Hysterio. So gefällt mir das. Den könnte man nämlich noch frühzeitig schnetzeln, bevor er überhaupt erst zum Angriff kommt. Kaum spricht man's aus, schon bereut man's. Und... Jo. Perfekt. Dann gibt's erstmal hier für alle Heilung. Und die Party geht weiter. Oh. Mit 3 verflixte Meuchler mal wieder. Ich hasse die Typen. Solange keiner Vollstrecker macht, ist alles okay. Hör auf! Scheißvieh! Mistvieh! Mann! Dass diese Kotzeviecher dann auch noch immer so schnell dran sind. Oh, leck. Okay. Wir brauchen Helfer. Und immer weiter drauf. Verflixt nach Mord. Gut, der ist anscheinend verwirrt durch Lexis Waffe, die wohl auch verwirrt austeilt. Aber ich glaube, der war jetzt nur einmalig verwirrt. Scheiße, jetzt sind Maxims ganze Zornpunkte weg, die so schön waren. Mist. Okay. Machen wir das so. Und du haust wieder auf alle drauf. Boah, das ist jedes Mal so hoffe und bange, dass der Mistkerl Vollstrecker einsetzt. So Gegner kann ich auf der Tod nicht ausstehen. Aber Gordo hat das mit dem Terminator sehr gut gelöst. Da bin ich dann doch wieder froh, den kleinen Stinker zu haben. Obwohl er so ein Feigling ist. Gut, Hysterio die zweite. Ja, ob das bei rote Drachlinge hilft, ist eine andere Sache, aber es zieht schon mal ganz gut ab. Ich hasse es immer, wenn die Scheißviecher 2-mal angreifen dürfen. Klar, erhöht der Schwierigkeitsgrad nochmal, aber trotzdem ätzend. Gudala, Gudala. Und, reicht das? Nö. Aber geil, gibt ihm der Rest. Sehr schön. Weiter, weiter. Schlüssel brauchen wir, dann Hämmer. Noch so eine Art Labyrinth. Natürlich! Zeig jedem bei widerliche Fratze beim Überraschungsangriff, dass er sich so zu Tod verschreckt. Och, Gott sei Dank. Ich denke, dass unseren armen Gordo trifft's jetzt. Aber der löst es souverän. Die halten über 400 aus, die Mistviecher. Wo Stamos-Setzer. Wahrscheinlich um die 500. Alter. Wenn ich hier von M Überraschungsangriff in der nächsten Reihe, das ist auch etwas ätzend. Hier. Haucht da mal einer, du haust drauf. Du heilst euch zwei und du klopfst auch nochmal drauf. Der macht einen auf Schwarzenegger. Und das sieht schon mal nicht schlecht ab. So. Das sieht doch auch ordentlich aus. Aber was der physisch abzieht, gefällt mir nicht so gut. Mann, Mann, Mann. Ich befürchte, ich verschwende Guys größeres Angriffspotenzial, der dann... Ja, hatten wenigstens der Rechtgeber. Okay. Der Recht nochmal drauf. Und der Wetter. Ach, wenn das dann besonders viel abzieht, alles. So bin ich jetzt wieder auf... Doch nicht auf Guy gewesen, nicht schlecht. Gut gemacht, Lexis. So. Jetzt drehen wir das Blatt nämlich mal ein bisschen um.
physische Angriffe sind bei deinen Viechern nicht besonders hilfreich, aber Flammenfluss macht schon ordentlich was. Der wieder mit seinem Schwächlingsangriff. Müssen wir leider so wieder handhaben. Und... Alter Falter. Na endlich. Einer ist kaputt. Nein! Mistvieh! Okay. Ja gut, Gordo wohl wieder nicht schlecht. Untroffene Wetter. Ich habe ja gewusst, dass die Viecher noch Verstärkung rufen können, so suffisant, wie die hier lächeln. Ja, auf jedes Mal die ekelhafte Visage zu zeigen und jemand so tot verschrecken zu wollen. Ach, bei Gordo wirkt's nicht, Gott sei Dank. So, du Fratzengesicht. Machen wir dich mal platt. Yes, erleid. Dass die ja noch so ultra viel aushalten, ist halt richtig nervig. Und wir müssen ja natürlich auch in jedes und eine Mistviecherei rennen, ist ja auch klar. Okay, so und Lexis. Mach einfach mal Blitze drauf. Bin mal gespannt, wie das mit dem Zaubern aussieht. Ob das ein bisschen mehr abzieht. Eventuell bringt sowas. Ja, durchaus. Oh. Okay, so, stärker auf euch. Und du machst nochmal einen Blitz drauf. Es sei denn, ja. Gordo hat es natürlich mal wieder beendet, der Spielverderber. Hier unten ist nix. Es sei denn, hier ist noch ein Geheimgang oder so. Nö, natürlich nicht. Und du ist noch der rechtliche Typ. Der super Typ. So. Auf euch. Und du blitzt mal drauf, dass es gerade so kracht. Bei der Teufelsfratze habe ich halt keine Ahnung, ob das auch wirkt, wenn die, oder ob das eher wirkt, wenn die Leute geschwächt sind. Deswegen möchte ich eigentlich die HP oder die KP so hoch wie möglich halten. Ich hoffe, das reicht, dass er nicht abhaut, dass er noch weiter kämpft. Natürlich. Gott, du elender Feigling, verdammt nochmal. Gut, dafür hat's gelangt. Aber es geht ja nur darum, dass wir mit Guy jetzt noch schnelle Level kriegen. Bevor es hier zum Entscheidungskampf kommt. Und weiter kräftig drauf. Ja, ich finde es auch immer erstaunlich, wie die Bodeplatte hier total schief rumliegen. Da müsste man doch eigentlich ständig stolpern. So, 38 und 37 und Lex mit seiner 32 natürlich Schlusslicht. Okay. Graf Dracula ist natürlich auch wieder hier. Komm her. So. Und wir haben sogar noch der Angriffsvorteil. Ja, Gordo hat mal wieder gut eingeschenkt. Und Lexis, alle Attacker, müsste das eigentlich jetzt regeln. Genau. Jo, der ist einmal wieder am nächsten am Level dran. Speichert Wert nochmal. Wir machen trotzdem immer eine Runde stärker auf alle. Halte ich für sinnvoll. So, ach, der wieder, der schmierige Hanebampel. Und natürlich kann er sich noch umdrehen. Mistkerl! Ja, Blitz scheint wohl das Stärkste zu sein, was er kann. Hoffen wir einfach mal wieder, dass es nicht mit so einem Vollstrecker kommt. Aber ich will es jetzt an einem verschwören. Glücklicherweise nicht. Gut. Ja, Gordo macht ein bisschen ein fauler Typ. Hat ausgereicht. Alter, diese wackelige Bodeplatte. Diese wackelige Bodeplatte hier, die sind etwas skurril. Nur da hinten im dunkelsten Bereich sehen sie normal und gerade aus. Je weiter vorne, desto wackeliger der Boden. Ruf und Wetter. Ich hoffe, ich kann diese Nordhöhle Danubia heute noch abschließen. In dieser Episode. Haut drauf, geil. Yo.
Sehr schön. Lexis hat noch ein Level gekriegt. Du kannst den guten Mann auch nochmal heilen. Dann läuft die Geschichte. Okay. Na gut. Wir probieren es mit Aquata einfach mal, weil die Viecher rot sind. Und ich vermute vielleicht mal, dass Wasserzauber helfen könnten. Vielleicht auch Frostzauber. Sehen wir dann. Natürlich. Scheißvieh. Na gut, das schluckt jetzt alles Gordo, die arme Sau. Hoffen wir doch mal, dass das jetzt was bringt bei dem Vieh. Ja, das war schon nicht schlecht. Maxim drauf. Hier brauchen wir das und du hast noch was so drauf. Das war logisch, dass das kommt. Und natürlich. Sausack. So, dafür wird er umgeschnittert. Hey! Saufi! Nein! Scheiße. Okay, Maxim hat noch mehr. Wobei, Seelan ist zuerst dran. Wir machen das so, dass sie zuerst Lexis wieder ins Leben holt und Maxim macht dann stärker drauf. Alter, willst du mich verarschen? Sausack? Okay, truffende Wetter. Guy muss das jetzt beenden. Macht er auch, sehr gut. Eisenmantel gibt's dafür gratis. So, für jeden nochmal von Maxim. Eisenmantel. Leider nur was für sie, aber es bringt was. Magieschaub. Dann drauf. Kann sie mir den Bikini ausziehen. Oh. Obacht, du! Wie versprochen, Prinzelle, bringe ich dir jetzt der Feuerrobin. Sprich jetzt mit dem König von Tarot. Und das werde ich. Mein Papa hat bereits zugestimmt, dass du ein neuer Minister vom Land wirst. Warte einen Moment. Was zum... Wer bist du? Der Feuerrobin ist das Symbol des Friedens zwischen Danubia und Auralio. Ich werde zulassen, dass er von der Gier von Einzelnen missbraucht wird. Wer im Namen der Hölle seid ihr? Sprecht! Alla hopp! Vor euch steht der mächtige und bisher unbesiegte Krieger Guy. Ich bin Maxim, der Ritter der Gerechtigkeit. Ihn nennt man Lexis, Genie des Jahrtausends. Und ihr Hold Maid des Seelan, die magische Fee der Vernichtung. Hast du bei unserer Vorstellung ein bisschen übertrieben? Findest du, das klingt doch ganz gut, oder? Wollt ihr mich beleidigen? Ergreift sie! Oh je, jetzt kommen die Soldaten von dem Reich. Söldner. Yeah. Gegen Söldner kämpfe ich am liebsten. So. Für die KP. Ach ja, brauchen wir derzeit nicht. Okay. Aber ich finde die auch sau cool gemacht, muss ich ehrlich sagen. Sehen halt schon aus wie ordentliche Ritter. Aber dass die Söldner sein sollen, na meinetwegen sind es halt Söldner. Einer ist ja auf jeden Fall schon mal kaputt. Das sind dann, glaube ich, auch in einem Königreich, wenn man darüber kommt, so die Standardgegner. Au. Also besonders stark sind sie nicht, wie ihr seht. So. Machen wir mal so und truffende Wetter. Terminator. Achtung, was bringt er uns hier wieder? Okay, nicht schlecht. Seelan bringt 8 die Vernichtung. Dann bleibt nur noch einer von deiner Hansel übrig. Aber schön, dass die eher eigene Figuren haben, finde ich. Diese Soldaten. Dass selbst wenn man gegen sie kämpfen wird, dass man bei den Ritter wirklich eine eigene Kampffigur hätte. Schön. Das lief doch gut. So kommt ihr nicht davor. Prinzell, öffne bitte die Tür. Ich nehme den Feuerrobin an mich. Was habt ihr jetzt mit mir vor? Das soll unser König entscheiden. Oh. Tja, Pech gehabt, Verräter. James, hast du wirklich? Ich kann dir deine Taten nicht vergeben, du hast so viel Argericht. Bring den fort.
Ja, Verräter erwarten normalerweise ein ziemlich schneller Tod. Lasst uns mit den Friedensverhandlungen fortfahren. Mein Zahnarzt kam leider immer noch nicht, weil meine Zahnprothese viel zu groß ist. Ja, damit der Friede zwischen unseren Ländern endlich mal zustande kommt. Wird jetzt alles wieder gut werden, Maxim? Das liegt jetzt ganz bei Danubia und Auralio. Die beiden Länder sind aber auf dem besten Weg. Das glaube ich auch. Ja, vor allem mit der gierige Königin, die unbedingt den Feuerrubin haben wollt. Naja. Hoffen wir mal, dass es funktioniert und die Länder Friede schließen können. Das Friedensabkommen ist jetzt unterzeichnet. Das ist ein neuer Beginn für Danubia und Auralio. Ich habe das so ein unbestimmtes Gefühl. Typisch Frau. Du hast ein unbestimmtes Gefühl. Prinz Leon, hier ist der Feuerrubin, bitte nimm. Nein, ich habe ihn für den Frieden zwischen unseren Ländern gegeben. Ich kann ihn nicht annehmen. Nimm, der Rubin kehrt noch Auralio. Ich habe außerdem die Imitation auch fertig gelassen. Ich will ihn nicht. Lieber wäre mir... Nein, ich kann das nicht sagen. Noch nicht. Wie bitte? Prinzessin Thea, was ich wirklich möchte ist... Ja, wer hätte es gedacht? Der Friede wird bestimmt sehr lang anhalten. Ja, das denke ich auch. Wenn die zwei heiraten, ist es natürlich super für die Politik. Wie kann ich euch nur danken? Ihr seid hier jederzeit herzlich willkommen. Wie kann ich euch für eure gute Tat danken? Ich verspreche den Friede für alle Zeiten zu wahren. Ja, das ist ein bisschen großspurig, also versprich nichts, was nicht erhalten kannst. Wie sieht's bei euch aus? Ich schwöre, dass wir alles machen werden, um den Friede für immer zu halten. Der Feuerrubin gefällt mir gar nicht mehr. Seltsam, oder? Oh Gott, was eine gierige Gretel. Hauptsache haben wollen. Und wenn sie dann hat, das ist lieber Salat. Gut, dann sind wir hier eigentlich auch durch. Und ich jetzt sage, ihr liebe Leute, wir sehen uns immer mal wieder zu Let's Play Lufia auf Pelzig, wo es weitergehen wird. Schauen wir mal, wo wir dann hier kommen. Also machen's gut und bis immer mal wieder. Iron Yankee.